So, sali zusammen. Ich habe wieder ein neues Video für euch. Heute mal nicht von mir, sondern vom Major Fuchs, aka Fistjob King 69. Er ist hier am Abgehen mit den Tomahawks und dem Kampfmesser auf Standoff, frei für alle. Und ja, jetzt schauen wir mal, was er da so macht. Mit den Tomahawks ist ja wie bekannt nicht so wirklich einfach, aber er rockt den Scheiß gerade anders da mit dem Zeug. Ja, da vorne wieder einer. Oh, sehr schön. So muss das laufen. Da, wo ist er? Komm, komm, komm. Nein. Oh, aussen rumlaufen und dann. Wupp, oh. Wupp. Sehr schön. Voll geil. Der ist schon der Nächste am Davorrennen. Der wird beschossen. Oh. Nochmal. Sehr schön. Drohne erwartet Befehle. Ja, leider Tomahawk schon verbraucht, aber das hindert ihn da gar nicht am Schlitzen. Verbündete Drohne nähert sich. Ja, da oben ist sicher wieder einer am Sitzen, davon ist er schon. Und. Hup. Voll geil. Ja, mit dem Kampfmesser macht aber schon huere Spaß. Vor allem ist es einfach tödlich deprimierend für die anderen, die die ganze Zeit nur gemessert werden. So, schnell. Blitzschlag. In dieser Zeit noch einen messern, wie es muss sein. Gerade weiter. Dragonfire hat er auch schon gespielt. Ist eben geil. Oh, in Rücken. Nein, unglaublich. In Rücken. Egal, nächste suchen. Wo ist er? Ist doch da vorne, ist doch einer gewesen. Ah, tot so wie es aussieht. Ah, dort rennt er. Oh, natürlich ein Tomahawk in die Fresse, Mann. So muss das sein. Ist das geil. Aber eben, zwei sind halt ein bisschen zu viel. Es ist schon genug heavy. Die anderen alle mit ihren Lieblingsknarren und du hast einfach nur ein kleines Messerli dabei. Und natürlich zwei Tomahawks. Oh. Aber es sieht gut aus, 17:12. Feindliche Drohne nähert sich. Jetzt noch schnell Dragonfire raushauen. Fire eingesetzt. Ah, der versteckt sich dort hinter einer scheiß Wand dort. So. Und jetzt rennt er im Kreis. Unglaublich. Aber natürlich doch noch verwünscht. Sehr schön. Dort ist schon der nächste, der leuchtet. Fenster oben auch noch einer. Ja, Standoff ist sehr gut geeignet für die Dragonfire. Ist relativ klein, alle immer etwa am gleichen Haufen. Das passt. Er ist geflüchtet ins Haus rein. In eine kleine Ratte. So, sind's. Dort ist noch einer. Ja. Alle wie feige am Davorrennen. So. Da sind wir wieder. Und weiter geht's mit der Schlitzer-Action. Oh, schade. Wee, ganz geil. Sehr schön. Tomahawk ins Fenster rauf, diese mit Fresse. Ey. So muss das sein, Mann. So muss das sein. Auch noch einen. Voll geil. Ja, bei ihm sieht es einfach so einfach aus, aber es ist verdammt nochmal einfach schwierig. Und er fetzt da einen nach dem anderen runter. Unglaublich. So, das sieht immer noch sehr gut aus. 26:17. Mal schauen, ob das etwas wird. Ha. Ja, auf Distanz ist halt schwierig, he? Ja, die sind am Nachladen. Ja, hat schnell nachgeladen. So, wo ist der nächste? Da kommt er schon. Ja gut, gegen Pumpi. Ja. Eben, gegen Pumpi ist halt schwierig. So. Noch 4 Kills, noch 4 Kills. Ah. Und wieder ein Tomahawk. So geil. Ja, wieder. Und wieder ein Tomahawk. Ich glaub's ja nicht. Der auch noch gerade gemessert. Ah, so ist doch geil. So, jetzt letzter Kill. Letzter Kill. Wo ist er? Wo ist er? Irgendwo. Dort und wupp. Voll geil. Fist Job King 69. Du hast es geschafft, Mann. So, ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht, so wie mir. Bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen.